Geschichte nach Geschichte immer tiefer entspannt für den besten erholsamen Schlaf. Zusammen mit Lucia Rizzo, deine Diplompsychologin und Heilpraktikerin, die sich auf deine Feedbacks, Wünsche, Anregungen freut, gerne hier unten oder auf sanalucia.de wie Santa Lucia, nur ohne T. Herzlich willkommen zu unserer Einschlafhypnose, die ich speziell für Menschen, die unter Bruxismus leiden, entwickelt habe. Bruxismus ist gleichzustellen mit Zähneknirschen und Zähnepressen, tagsüber sowie nachts. Wenn dir diese Hypnose hilfreich ist und du sie genossen hast, hinterlasse mir sehr gerne deinen Kommentar. Und auch falls du Wünsche hast, werde ich versuchen, auf diese einzugehen. Damit diese Hypnose die ideale Wirkung entfalten kann, ist es hilfreich, wenn du tagsüber keine Kaugummi kaust und wenn du wie immer wieder überprüfst, ob dein Kiefer entspannt ist. Denn gerade wenn wir konzentriert sind oder verärgert sind, kann es passieren, dass wir den Kiefer unbewusst anspannen. So prüfe dies freundlich und sanft, lass ihn wieder locker, immer wieder mehrmals am Tag, und im Unbewussten wird die Hypnose ihre Wirkung entfalten. Und nun weiten wir den Mund auf und entspannen ihn dann wieder, ohne die Zähne einander berühren zu lassen. Und lauschen wir dieser Geschichte. Nun beginnen wir mit der Vorstellung, dass einmal ein stiller, ruhiger See war, der im sanften Licht des Mondes schimmerte. Die Oberfläche des Sees war so glatt und so ruhig, dass sie wie ein Spiegel erschien, der die Sterne am Himmel reflektierte. An diesem See lebte ein Mensch, der nachts oft von Gedanken und Anspannung geplagt wurde. Er konnte die Ruhe nicht finden, die er so dringend benötigte, um friedlich zu schlafen. Sein Kiefer verspannte sich und er konnte die unbewusste Spannung nicht loslassen, die seine Nächte so unruhig machte. Doch tief im Inneren dieses Menschen, so tief wie der Grund des Sees, gab es einen Ort der völligen Entspannung und Ruhe. Dieser Ort wartete nur darauf, entdeckt zu werden. Vielleicht erinnerst du auch dich an eine Zeit, als du ein Kind warst und einfach in den Moment eingetaucht bist, ohne Sorgen, ohne Gedanken an morgen. Es war eine Zeit, dass alles, was zählte, das Hier und Jetzt war. Und vielleicht kannst du schon jetzt beginnen, dich daran zu erinnern, wie leicht
und frei du dich gefühlt hast. Während du diese Erinnerungen in dir aufsteigen lässt, wirst du feststellen, dass dein Körper beginnt, sich zu entspannen. Die Muskeln in deinem Kiefer, die oft angespannt sind, auch ohne dass du das bemerkst, beginnen loszulassen. Es ist, als ob ein schwerer Mantel, den du so lange getragen hast, endlich von deinen Schultern gleitet und du das Gewicht, das du so lange mit dir herumgetragen hast, loslassen kannst. Stell dir vor, wie du in diesem Moment tiefer und tiefer in einen Zustand der Ruhe und der Entspannung eintauchst. Vielleicht hast du schon einmal einen Baum gesehen, der im Wind schwankt. Die Äste bewegen sich sanft hin und her, aber die Wurzeln bleiben fest im Boden verankert. Dein Geist ist wie dieser Baum. Die Gedanken mögen kommen und gehen. Sie bewegen sich hin und her. Manche kommen immer wieder. Manchmal kommen neue hinzu. Aber dein inneres Selbst bleibt ruhig und stabil. Du kannst dir erlauben, den Gedanken zu folgen, sie loszulassen und einfach nur zu beobachten, wie sie wie Blätter im Wind vorbeiziehen. Und während du das nur beobachtest und vielleicht neugierig bist, was als nächstes kommt, wirst du vielleicht auch bemerken, dass dein Kiefer sich weiter entspannt. Stell dir vor, dass dein Kiefer wie ein Blatt ist, das sanft auf dem Wasser treibt. Es gibt keinen Grund zur Anspannung, keinen Grund festzuhalten. Alles, was zu tun ist loszulassen, um den natürlichen Fluss zu vertrauen. Vielleicht
erinnert sich ein Teil in dir an einen Moment, als du das Gefühl hattest, dass alles in Ordnung ist. Es war ein Moment, in dem du vollkommen im Einklang mit dir selbst und der Welt um dich herum warst. Du warst ruhig, entspannt. Dieser Teil in dir, diese Momente existieren immer noch in dir. Du kannst sie jederzeit aufsuchen. Und falls du es möchtest, kannst du sie auch jetzt aufsuchen. Während du tiefer und tiefer in diese Entspannung eintauchst, wirst du bemerken, dass dein Atem ruhiger und jeder Atemzug bringt dich weiter in einen Zustand tiefer Entspannung und Ruhe. Stell dir vor, dass jeder Atemzug, den du nimmst, wie eine sanfte Welle ist, die an den Strand rollt und dann wieder zurückfließt. Mit jedem Atemzug lässt du mehr und mehr Anspannung los. Es gibt einen Ort in deinem Geist, einen Ort, den du vielleicht noch nie besucht hast. Einen Ort der völligen Ruhe und Gelassenheit. Dieser Ort ist immer da, immer bereit, dir zu helfen, wenn du ihn brauchst. Und du kannst dir vorstellen, wie du jetzt diesen Ort besuchst. Vielleicht ist es ein wunderschöner Garten. Vielleicht ein ruhiger, lauschiger Wald. Oder vielleicht ein friedlicher Strand. Dieser Ort gehört nur dir. Hier bist du sicher und geborgen. Während du in diesem Ort der Ruhe verweilst, wirst du bemerken, dass alle Anspannung in deinem Körper beginnt zu schmelzen.
Es ist, als ob die warme Sonne auf dein Gesicht scheint und alle Sorgen und Spannungen in Luft auflöst. Deine Schultern sinken herab. Dein Kiefer entspannt sich. Und dein gesamter Körper fühlt sich leicht und frei an. Du kannst dir vorstellen, dass dein Kiefer wie eine Feder ist, die sanft im Wind schwebt. Es gibt keinen Grund zur Anspannung, keinen Grund festzuhalten. Du kannst einfach loslassen und den natürlichen Fluss des Lebens vertrauen. Und während du das tust, wirst du früher oder später feststellen, dass du in einem tiefen, erholsamen Schlaf gleitest. Dieser Schlaf ist tief und erholsam. Während du schläfst, regeneriert sich dein Körper und dein Geist wird klar und ruhig, wie das kristallklare Wasser eines Sees an einem Tag ohne Wind. Du wirst dann mit einem Gefühl der Frische und der Erneuerung aufwachen. Du wirst bemerken, dass dein Kiefer entspannt ist und dass du dich insgesamt wohl, erholt und entspannt fühlst. Stell dir vor, wie jeder Atemzug, den du nimmst, dich noch tiefer in diesen Zustand der Ruhe und Entspannung führt. Jeder Atemzug ist wie eine sanfte Brise, die über einen stillen See weht. Mit jedem Atemzug lässt du mehr und mehr Anspannung los. Dein Körper und dein Geist sind vollkommen entspannt.
Vielleicht erinnerst du dich an eine Zeit, als du an einem warmen, sonnigen Tag draußen warst. Die Sonne schien auf dein Gesicht und du fühltest dich warm und geborgen. Dieses Gefühl der Wärme und Geborgenheit kannst du jetzt in einem Teil deines Selbst spüren. Es ist, als ob die Sonne direkt auf dein Herz scheint und alle Sorgen und Spannungen in Luft auflöst. Während du tiefer und tiefer in diesen Zustand der Ruhe eintauchst, wirst du feststellen, dass du in einen tiefen, erholsamen Schlaf gleitest. Dieser Schlaf ist tief und heilsam. Während du schläfst, regeneriert sich dein Körper und dein Geist wird klar und ruhig. Es ist wie in einem weichen, warmen Kokon eingehüllt zu sein. Dieser Kokon schützt dich und gibt dir das Gefühl von Sicherheit und Geborgenheit. Während du in diesem Kokon ruhst, lässt du alle Anspannung los. Dein Kiefer entspannt sich. Deine Schultern sinken herab. Der Nacken ist ganz weich. Und dein gesamter Körper fühlt sich leicht und frei an. Und vielleicht kannst du dir schon jetzt vorstellen, wie du jetzt oder bald in einen tiefen, erholsamen Schlaf gleitest. Während du schläfst, regeneriert sich dein Körper, während der Geist klar und ruhig wird. Während du tiefer und tiefer in diese Entspannung eintauchst, wirst du bemerken, wie dein Atem ruhiger und gleichmäßiger wird. Jeder Atemzug ist wie eine sanfte Welle, die an den Strand rollt
und wieder zurückfließt. Mit jedem Atemzug lässt du mehr und mehr Anspannung los. Und vielleicht magst du dir vorstellen, wie dein Kiefer in Wirklichkeit eine leichte Feder ist, die sanft im Wind schwebt. Und es gibt keinen Grund zur Anspannung, keinen Grund festzuhalten. Einfach nur loslassen kann so wohltuend sein. Einfach loslassen macht neue Räume auf. Und ein neuer Raum entsteht, wenn die Zähne sich nicht berühren und die Zunge den freien Raum erkunden kann, sanft und locker zwischen Ober- und Unterkiefer. Und nun merkst du, wie du an einem wunderschönen See stehst, dessen Wasser still und ruhig ist. Der See liegt eingebettet in einer sanften Landschaft, die von den warmen Strahlen der Nachmittagssonne erleuchtet wird. Und du spürst die wohlige Wärme der Sonne auf deiner Haut und die sanfte Brise, die durch die Bäume weht und die Blätter leise rascheln lässt. Und während du dort stehst, merkst du, wie eine Welle der Ruhe und Entspannung deinen Körper durchströmt. Du beginnst am Ufer entlang zu gehen und fühlst den weichen, warmen Boden unter deinen Füßen. Mit jedem Schritt, den du machst, und deine Beine machen das, nicht du, sinkst du tiefer in die wohlige Wärme ein, die sich langsam in deinem ganzen Körper ausbreitet. Wohltuend und beruhigend umhüllt dich die Wärme wie eine sanfte Decke.
Während du gehst, siehst du einen bequemen, gepolsterten Liegestuhl am Ufer stehen. Und vielleicht bist du neugierig, wie sich wohl das Liegen dort anfühlt. Schon bald nimmst du darauf Platz und sinkst in den weichen Stoff. Noch ein wenig tiefer. Die Sonnenstrahlen wärmen dich und lassen jede noch so kleine Anspannung in deinem Körper weicher werden und schmelzen. Die Wärme der Sonne strömt direkt in deinen Kiefer und löst jede Verspannung auf. Dein Kiefer ist wie weiche, warme Butter oder Kokosfett, die in die Sonne schmelzen. Die Muskeln in deinem Kiefer werden weich und locker. Jede so kleine Anspannung löst sich langsam, aber unaufhaltsam auf. Wie Eis in der Sonne. Und vielleicht spürst du, wie sich dein Mund ein wenig öffnet, ganz natürlich, ohne Anstrengung. Die Zähne berühren sich nicht, sondern schweben leicht und frei, wie Wolken am Himmel, die sanft aneinander vorbeiziehen. Während du dort liegst, hörst du das beruhigende Plätschern des Wassers, das sanft das Ufer benetzt. Jeder Klang, den du jetzt hörst, bringt dich tiefer in diesen Zustand der Ruhe. Jede Welle, die ans Ufer kommt, löst eine Welle der Entspannung in deinem Körper. Nacken und Schultern schmelzen ebenso, während jede Anspannung davon gespült wird.
Und nun hast du vielleicht das Gefühl zu schweben, wie auf einer Wolke zu liegen. Die Wolke ist warm und weich, trägt dich und wiegt dich sanft. Ein Gefühl von Sicherheit und Geborgenheit umhüllt dich. Die Sonne senkt sich langsam dem Horizont entgegen. Ihr goldenes Licht wird immer sanfter und wärmer. Du bist von dieser wohligen Wärme, die dir Ruhe und Heilung bringt, vollständig umhüllt. Dein Kiefer bleibt weich und entspannt. Dein Mund ist locker. Alle Sorgen und Spannungen lösen sich, während du tiefer gleitest in diesem wunderbaren Zustand der Ruhe und Entspannung. Und während du tiefer in diese wohlige Wärme eintauchst, merkst du, wie du ganz langsam in einen erholsamen Schlaf gleitest. Dabei regeneriert sich dein Körper, dein Geist wird klar und ruhig. Jeder Atemzug, den du nimmst, führt dich tiefer in diesen Zustand der Ruhe und Entspannung. Körper und Geist sind vollkommen entspannt. Auch dein Kiefer ist wie ein schwebendes Blatt, das nichts machen muss, nur getragen wird, locker und leicht vom Wind getragen, hin und her, während die Zähne leicht schweben wie Wolken am Himmel. Und vielleicht spürst du eine sanfte Wärme in deinem Kiefer und wie sich darin jede Anspannung löst.
und alles wird weich und locker und schmilzt dahin. Tiefe Ruhe. Weich, geborgen, vollkommen entspannt, gelöst und frei. Jeder Atemzug bringt dich tiefer und tiefer in diese wunderbare Entspannung. Noch mehr löst sich und schmilzt dahin. Und die Neugierde wird größer, wie es sich anfühlen wird, mit einem lockeren Unterkiefer und entspannten Körper am nächsten Tag erholt in den Tag zu starten. Weichheit, Schmelzen, locker und leicht, loslassen, strömen lassen. Dein Atem ist ruhig und gleichmäßig. Jeder Atemzug führt dich noch tiefer in diesen wunderbaren Zustand der wohligen Entspannung. Mit jedem Ausatmen lässt du alles rausfließen, was hart und grob ist. Dein ganzer Körper, dein ganzer Kopf und Gesicht werden schwerer, weicher und tiefer entspannt, immer tiefer, immer weicher